Im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens, deiner so sehr geliebten Braut. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens, deiner so sehr geliebten Braut. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens, deiner so sehr geliebten Braut. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens, deiner so sehr geliebten Braut. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens, deiner so sehr geliebten Braut. Novene zur unbefleckten Empfängnis, vierter Tag. Im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Um das Geschenk des reinen Herzens. Maria, meine liebste Mutter, gib mir dein Herz so schön, so rein, so unbefleckt, so voll Liebe und Demut, damit ich, wie du, Jesus empfangen kann und damit ich eile, ihn anderen zu bringen. Gebet von Mutter Teresa. Elisabeth wurde vom Heiligen Geist erfüllt und rief mit lauter Stimme: Gesegnet bist du vor allen Frauen und gesegnet ist die Frucht deines Leibes. Lukas 1,41f. Von jeder Oberflächlichkeit erlöse uns, Herr Jesus. Von Mutlosigkeit und Verzagtheit. Erlöse uns, Herr Jesus. Von sinnlosem Dahinleben erlöse uns, Herr Jesus. Von jedem Egoismus erlöse uns, Herr Jesus. Von ungesunden Abhängigkeiten erlöse uns, Herr Jesus. Vom praktisch gelebten Unglauben erlöse uns, Herr Jesus. Von der Sünde des Neides und der Habsucht erlöse uns, Herr Jesus. Von Ehekrisen und Zerfall der Familien erlöse uns, Herr Jesus. Vater, du hast Maria vom ersten Augenblick ihres Daseins an vor der Sünde bewahrt. Bewahre uns auf die Fürsprache der allerseligsten Jungfrau Maria vor jeder Sünde und allem Bösen durch Christus, unseren Herrn. Amen. Der Engel des Herrn brachte Maria die Botschaft. Sie empfing vom Heiligen Geist. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Maria sprach: Siehe, ich bin die Magd des Herrn. Mir geschehe nach deinem Wort. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflutet die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Bitte für uns, o heilige Gottesgebärerin, auf dass wir würdig werden der Verheißungen Christi. Allmächtiger himmlischer Vater, gieße deine Gnade in unsere Herzen ein,
Durch die Botschaft des Engels haben wir die Menschwerdung Christi, deines Sohnes, erkannt. Lass uns durch sein Leiden und Kreuz zur Herrlichkeit der Auferstehung gelangen. Darum bitten wir durch Christus, unseren Herrn. Amen. Liebes Flammenrosenkranz, zu Ehren der Wunde der rechten Hand, im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Wir küssen die Wunde der rechten Hand. Ewiger Vater, wir opfern dir die Wunden unseres Herrn Jesus Christus auf, um die Wunden unserer Seelen zu heilen. Zu Ehren der Wunde der linken Hand, im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Wir küssen die Wunde der linken Hand. Ewiger Vater, wir opfern dir die Wunden unseres Herrn Jesus Christus auf, um die Wunden unserer Seelen zu heilen. Zu Ehren der Wunde des rechten Fußes, im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Wir küssen die Wunde des rechten Fußes. Ewiger Vater, wir opfern dir die Wunden unseres Herrn Jesus Christus auf, um die Wunden unserer Seelen zu heilen. Zu Ehren der Wunde der linken Hand, im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Wir küssen die Wunde der linken Hand. Ewiger Vater, wir opfern dir die Wunden unseres Herrn Jesus Christus auf, um die Wunden unserer Seelen zu heilen. Zu Ehren der Wunde des rechten Fußes, im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Wir küssen die Wunde des rechten Fußes. Ewiger Vater, wir opfern dir die Wunden unseres Herrn Jesus Christus auf, um die Wunden unserer Seelen zu heilen. Zu Ehren der Wunde des linken Fußes, im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Wir küssen die Wunde des linken Fußes. Ewiger Vater, wir opfern dir die Wunden unseres Herrn Jesus Christus auf, um die Wunden unserer Seelen zu heilen. Schmerzvolles und unbeflecktes Herz Mariens, bitte für uns, die wir unsere Zuflucht zu dir nehmen. Mein Gott, ich glaube an dich, weil du unendlich gut bist. Mein Gott, ich hoffe auf dich, weil du unendlich barmherzig bist. Mein Gott, ich liebe dich, weil du über alles liebenswürdig bist. Schmerzvolles und unbeflecktes Herz Mariens, bitte für uns, die wir unsere Zuflucht zu dir nehmen. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Schmerzvolles und unbeflecktes Herz Mariens, bitte für uns, die wir unsere Zuflucht zu dir nehmen. Mutter Gottes, überflutet die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens.
Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Schmerzvolles und unbeflecktes Herz Mariens. Bitte für uns, wie wir unsere Zuflucht zu dir nehmen. Mutter Gottes, überflute die ganze Menschheit. Mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Schmerzvolles und unbeflecktes Herz Mariens. Bitte für uns, die wir unsere Zuflucht zu dir nehmen. Mutter Gottes, überflute die ganze Menschheit. Mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns.
durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Schmerzvolles und unbeflecktes Herz Mariens. Bitte für uns, die wir unsere Zuflucht zu dir nehmen. Mutter Gottes, überflute die ganze Menschheit. Mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Schmerzvolles und unbeflecktes Herz Mariens. Bitte für uns, die wir unsere Zuflucht zu dir nehmen. Mutter Gottes, überflutet die ganze Menschheit. Mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Ehre sei dem Vater, dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Ehre sei dem Vater, dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Weihnachtsnovene, um besondere Gnaden zu erhalten. Gebenedeit und gesegnet sei die Stunde und der Augenblick, in der der Sohn Gottes von der reinsten Jungfrau Maria um Mitternacht in Bethlehem bei schneidender Kälte geboren wurde. In diese Stunde, o mein Gott, erhöre mein Gebet und gewähre mir gnädig die Erfüllung meiner Wünsche aufgrund der Verdienste unseres Erlösers Jesus Christus und seiner heiligsten Mutter. Gebenedeit und gesegnet sei die Stunde und der Augenblick, in der der Sohn Gottes von der reinsten Jungfrau Maria um Mitternacht in Bethlehem bei schneidender Kälte geboren wurde. In dieser Stunde, o mein Gott, erhöre mein Gebet und gewähre mir gnädig die Erfüllung meiner Wünsche aufgrund der Verdienste unseres Erlösers Jesus Christus und seiner heiligsten Mutter. Gebenedeit und gesegnet sei die Stunde und der Augenblick, in der der Sohn Gottes von der reinsten Jungfrau Maria um Mitternacht in Bethlehem bei schneidender Kälte geboren wurde. In dieser Stunde, o mein Gott, erhöre mein Gebet und gewähre mir gnädig die Erfüllung meiner Wünsche aufgrund der Verdienste unseres Erlösers, Jesus Christus und seiner heiligsten Mutter. Gebenedeit und gesegnet sei die Stunde und der Augenblick, in der der Sohn Gottes von der reinsten Jungfrau Maria um Mitternacht in Bethlehem bei schneidender Kälte geboren wurde. In dieser Stunde, o mein Gott, erhöre mein Gebet und gewähre mir gnädig die Erfüllung meiner Wünsche aufgrund der Verdienste unseres Erlösers Jesus Christus und seiner heiligsten Mutter.
Gebenedeit und gesegnet sei die Stunde und der Augenblick, in der der Sohn Gottes von der reinsten Jungfrau Maria um Mitternacht in Bethlehem bei schneidender Kälte geboren wurde. In dieser Stunde, o mein Gott, erhöre mein Gebet und gewähre mir gnädig die Erfüllung meiner Wünsche aufgrund der Verdienste unseres Erlösers, Jesus Christus und seiner heiligsten Mutter. Gebenedeit und gesegnet sei die Stunde und der Augenblick, in der der Sohn Gottes von der reinsten Jungfrau Maria um Mitternacht in Bethlehem bei schneidender Kälte geboren wurde. In dieser Stunde, o mein Gott, erhöre mein Gebet und gewähre mir gnädig die Erfüllung meiner Wünsche aufgrund der Verdienste unseres Erlösers, Jesus Christus und seiner heiligsten Mutter. Gebenedeit und gesegnet sei die Stunde und der Augenblick, in der der Sohn Gottes von der reinsten Jungfrau Maria um Mitternacht in Bethlehem bei schneidender Kälte geboren wurde. In dieser Stunde, o mein Gott, erhöre mein Gebet und gewähre mir gnädig die Erfüllung meiner Wünsche aufgrund der Verdienste unseres Erlösers, Jesus Christus und seiner heiligsten Mutter. Gebenedeit und gesegnet sei die Stunde und der Augenblick, in der der Sohn Gottes von der reinsten Jungfrau Maria um Mitternacht in Bethlehem bei schneidender Kälte geboren wurde. In dieser Stunde, o mein Gott, erhöre mein Gebet und gewähre mir gnädig die Erfüllung meiner Wünsche aufgrund der Verdienste unseres Erlösers, Jesus Christus und seiner heiligsten Mutter. Gebenedeit und gesegnet sei die Stunde und der Augenblick, in der der Sohn Gottes von der reinsten Jungfrau Maria um Mitternacht in Bethlehem bei schneidender Kälte geboren wurde. In dieser Stunde, o mein Gott, erhöre mein Gebet und gewähre mir gnädig die Erfüllung meiner Wünsche aufgrund der Verdienste unseres Erlösers Jesus Christus und seiner heiligsten Mutter. Gebenedeit und gesegnet sei die Stunde und der Augenblick, in der der Sohn Gottes von der reinsten Jungfrau Maria um Mitternacht in Bethlehem bei schneidender Kälte geboren wurde. In dieser Stunde, o mein Gott, erhöre mein Gebet und gewähre mir gnädig die Erfüllung meiner Wünsche aufgrund der Verdienste unseres Erlösers, Jesus Christus und seine heiligsten Mutter. Gebenedeit und gesegnet sei die Stunde und der Augenblick, in der der Sohn Gottes von der reinsten Jungfrau Maria um Mitternacht in Bethlehem bei schneidender Kälte geboren wurde. In dieser Stunde, o mein Gott, erhöre mein Gebet und gewähre mir gnädig die Erfüllung meiner Wünsche aufgrund der Verdienste unseres Erlösers, Jesus Christus und seiner heiligsten Mutter. Gebenedeit und gesegnet sei die Stunde und der Augenblick, in der der Sohn Gottes von der reinsten Jungfrau Maria um Mitternacht in Bethlehem bei schneidender Kälte geboren wurde. In dieser Stunde, o mein Gott, erhöre mein Gebet und gewähre mir gnädig die Erfüllung meiner Wünsche aufgrund der Verdienste unseres Erlösers, Jesus Christus und seiner heiligsten Mutter. Gebenedeit und gesegnet sei die Stunde und der Augenblick, in der der Sohn Gottes von der reinsten Jungfrau Maria um Mitternacht in Bethlehem bei schneidender Kälte geboren wurde. In dieser Stunde, o mein Gott, erhöre mein Gebet und gewähre mir gnädig die Erfüllung meiner Wünsche aufgrund der Verdienste unseres Erlösers Jesus Christus und seiner heiligsten Mutter. Gebenedeit und gesegnet sei die Stunde und der Augenblick, in der der Sohn Gottes von der reinsten Jungfrau Maria um Mitternacht in Bethlehem bei schneidender Kälte geboren wurde. In dieser Stunde,
O mein Gott, erhöre mein Gebet und gewähre mir gnädig die Erfüllung meiner Wünsche aufgrund der Verdienste unseres Erlösers Jesus Christus und seiner heiligsten Mutter. Gebenedeit und gesegnet sei die Stunde und der Augenblick, in der der Sohn Gottes von der reinsten Jungfrau Maria um Mitternacht in Bethlehem bei schneidender Kälte geboren wurde. In dieser Stunde, o mein Gott, erhöre mein Gebet und gewähre mir gnädig die Erfüllung meiner Wünsche aufgrund der Verdienste unseres Erlösers Jesus Christus und seiner heiligsten Mutter. Es wird fromm geglaubt, dass derjenige, der das obige Gebet 15 Mal am Tag vom Fest des heiligen Andreas, 30. November bis Weihnachten rezitiert, das erhalten wird, worum man ihn bittet. Amen. Gelobt sei Jesus Christus. In Ewigkeit. Amen. Maria mit dem Kinderlieb. Uns allen deinen Segen gib.